Swisscom TV 2.0 ist unser neues Fernsehangebot. Das verbindet große Unterhaltung mit vielen neuen Funktionen. Zum Beispiel die Replay-Funktion. Die ist sehr praktisch, wenn mir etwas dazwischen kommt und ich später nach Hause komme. Früher war die Sendung verloren, heute ist es nicht mehr so. Also früher musste ich mich nach dem Fernsehprogramm richten, heute richtet sich das Fernsehprogramm nach mir. Und genau dies ist die Grundidee unserer neuen Swisscom TV 2.0 Kampagne. Swisscom TV 2.0 ist unser neues Fernsehangebot. Das verbindet große Unterhaltung mit vielen neuen Funktionen. Zum Beispiel die Replay-Funktion. Die ist sehr praktisch, wenn mir etwas dazwischen kommt. Früher war die Sendung verloren, heute ist es nicht mehr so. Also früher musste ich mich nach dem Fernsehprogramm richten, heute richtet sich das Fernsehprogramm nach mir. Und genau dies ist die Grundidee unserer neuen Swisscom TV 2.0 Kampagne.